Okay, Burm. Jetzt sin mer bei 85. Ja gut, kennt ich en schicken Shot mache, gell, aber den mach ich net. Ein geheimnisvoller Gipfel. Barfuß zu Berge. Wer? Da blennt's. Da herum gleich. Ja, Großmutter. Vorsicht, jetzt komm ich. Oh. Moment. Ja, gscheit auf die Nosen. Scheiße, wie triff ich die? Da sin se. Ja gut, die erste Kiste hammer schon mal. Oh. Ja, und da unten? Eine Münze. Ja, so krieg ich's net. Moment. Au. Mit voller Freude eingesprungen. Der dät schon hinhauen. Man muss grad exakt springen. Scheiße. Ja gut. Dann halt so. Ja, Baby, bleib mal da. Scheiße, die Münze wollt ich haben. Ich komme. Scheiße, Münzen da drin. Ja, die erwisch ich net. Da vorn, der bescheuert. Ja, da kannst schnell mal den Überblick verlieren, gell? Scheiß auf die Münzen. Sonst plag ich mich grad unter die Gobe, gell? Baby, bleib mi do. Do oben drin. Scheiße, wie kummen mer do uff? Shit. Die Kraft zum Mauerlaufen. Neue Fähigkeit. Pass uff, wie kann ich dann do uffrenne? Weg das. Scheiße. Na, sieh doch, ha? Kumm gleich. So, man hört sich bescheuert. Wie schaut denn aus? Is das der Gipfel? Achso, die brauch ich. War zufrieden? Schon, oder? Oh, Mann, ich wollt em Nick. Der haut nein in die Nägel. Ja, wer nicht da? Der bescheuert. Der da hinten. Alle tot? Schon, oder? Vorsicht, Eisblock. Wo? Ich hab schon gesehen, wo er war. Pass auf. Die waren da oben irgendwo. Scheiße, wie kommen wir da rauf? Pass auf, da hinten noch mehr. Freunde, ich komme. Oh. Geht schon, oder? Oh, Mann, ich geh dick. Wenn das Ding zurückkommt. Und Kiste Nummer 2. Scheiße. Ja gut, voller Elan do obi gsprunge. Eigentlich wollt ich do ummi. Nein, do bleiben. Scheiße, bleibt er do? Scheiße, wo war das jetzt? Doppelt obigehaut. Okay, Leit. 300 hab ich net zammbrocht. Des hat die kriegt grad noch e Kisten.